An Schlafstörungen leidet jeder Fünfte. Schlechter Schlaf und Tagesmüdigkeit können behandelt werden. Voraussetzung ist eine genaue Diagnose im Schlaflabor. Hier werden Schlaf, Atmung, Herztätigkeit, Sauerstoff usw. genau aufgezeichnet. Daraus wird dann die jeweils sinnvollste Behandlung abgeleitet. Abends kommen, eine Nacht bei uns verbringen, am nächsten Morgen wissen Sie, wie Ihnen geholfen werden kann. Schlaflabor Breisgau und Sie können wieder gesund schlafen.